Hallo, in diesem Video möchte ich euch berichten, wie und warum Didgeridoo-Spielen gegen Schnarchen hilft. Wenn die Partnerin oder der Partner neben einem schnarcht, ist dies sehr belastend. Dies kann ein normales Schnarchen sein oder auch bereits eine Schlafapnoe. Von einem Schnarchapnoe spricht man, wenn beim Schlafen die Atmung 5-mal innerhalb von einer Stunde länger als 10 Sekunden aussetzt. Dies ist bereits sehr lebensgefährlich, denn der Körper nimmt zu wenig Sauerstoff auf, wobei sich der Puls und der Blutdruck drastisch erhöhen. Wer unter einer Schlafapnoe leidet, ist tagsüber meist sehr müde. Dies sind dann oftmals die Konsequenzen von diesen Atemaussetzern. Die Folge sind Bluthochdruck und Herzrhythmusstörungen. Und auf lange Sicht werden sogar Organe wie das Gehirn und andere Blutgefäße geschädigt. Gegen eine Schlafapnoe oder auch normales Schnarchen helfen Atemmasken oder auch eine Schnarchschiene, was aber beides nicht gerne getragen wird. Nun haben Schweizer Forscher herausgefunden, dass Didgeridoo-Spielen gegen das Schnarchen helfen kann. Diese Forscher haben sogar für diese Methode den IG-Nobelpreis dafür verliehen bekommen. Teilnehmer dieser Studie haben 4 Monate lang 6 Tage in der Woche für eine halbe Stunde Didgeridoo geübt, wobei sich hierdurch das Schnarchen sowie die Tagesmüdigkeit deutlich verbessert haben. Es wird vermutet, dass dies damit zusammenhängt, dass durch das Spielen des Instruments die obere Muskulatur der oberen Atemwege trainiert wird. Schreibt mir doch mal in den Kommentaren, ob ihr nachts auch schnarcht oder eventuell euer Partner, Partnerin, was ihr dagegen unternimmt oder unternehmen möchtet. Lasst mir ein Like da, wenn euch der Beitrag gefallen oder weitergeholfen hat, und abonniert meinen kostenlosen Kanal, damit ihr immer die neuesten Videos sofort erhaltet. Aktiviert dazu auch die Glocke. Bis bald!